Freunde, herzlich willkommen auf meinem Kanal. Wir sind wieder bei The Masked Singer bei Quietsch. Hier seht ihr nochmal die Indizien. Und zwar ein Teufel und ein Engelchen. Ist es Prada oder der Teufel trägt Prada irgendwas mit zusammen? Und sie singt auf Französisch. Ella, wir hören jetzt mal rein. Also los geht's. C'est comme un guetté, comme un sourire, quelque chose dans la voix qui pourrait nous dire bien. Ja, schreibt doch mal rein, wen ihr denkt, wer es sein kann. Also ich kann mit den Schuhen und mit den Engelchen, Teufeln so nichts anfangen. Ist es irgendwas mit Mode? Sie singt Französisch. Kann sie Französisch? Mehrere Sprachen? Das macht es natürlich noch schwieriger herauszufinden. Diesen Kanal abonnieren und schreibt mal euren Hinweis oder wer denkt, wer da drunter steckt.